Stunden durch den Scheisswald am Schuhen. Wo sind denn gottverdammt die huere Pilze heute? Ah, hoi! Oh, Scheiße. Sorry, Mann. Was spinnst du eigentlich? Was liegt denn da so blöd am Boden umeinander? Das ist Jagdgebiet, du Latschi. Ja, excuse, Mann, ich bin da am Pilzeln und dann habe ich halt dringend müssen schiffen. Psst, heb doch die Schnarre zu, du verscheuchst mir das ganze Wild. Welches Wild? Reh, Wildsauen, Giraffen. Hä? Giraffe gibt's da wirklich in den Wäldern? Nein, logischerweise nicht. Trottel, jetzt verreiss bitte. Du kannst mir mal am Arm hängen, Mann. Bevor ich nicht ein Kilo Steinpilz im Körbchen habe, gehe ich nie her. Psst, psst, Achtung, Achtung, da vorne, eine gut genährte Wildsau. Ehrlich? Nein, das ist meine Frau. Da sind wir. Nein, das ist ein Schafsäckel, wirklich, was läuft mir ständig davon? Der Herr da ist am Jagen, hat ihm vorher fast ins Gesicht eingeschifft. Sorry nochmal. Ja, in dieser Kälte, da sind doch alle Tiere daheim. Der Wald ist, denke ich, ein Zuhause. Anständig bleiben, Bürschli!